So, hallo zusammen. Gehen wir schauen, was da mit dem Ding aus dem Sumpf auf sich hat. Oh, was ist das für eine rote Blüte? Das Ding aus dem Sumpf. Hey, da. Ist richtig cool gemacht, das Gelände. Super gut. Und die Geräuschkulisse. Wahnsinn. Super. Ja. Kein Verrückt. Ne, kein. Oh. Giele, wo bist du meine? Ja. Der Sound, die Frauenstimme, die da singt in dem Sound. Super. Während der Kampfmusik. Ist wahnsinnig gut. Ui, nicht alle miteinander. Ui, da. Ja, yes. Wow. Oh, nimm's. Jetzt muss ich schauen, ob ich noch ein bisschen Food habe. Ah, ich bin schon im Gebiet. He? Jetzt muss ich heute schauen, ob ich noch ein bisschen etwas Food habe. Ja, ich habe noch Backfisch. Und Oliven. Hier ist etwas. Ah. Wo ist das Artefakt, das Keira mir gegeben hat? Ah! Verschiedene Klauenspuren. Da haben wohl ein paar Exemplare gefressen. Oh, sieh dir das da. Was ist denn das für eine Spur da? Verschiedene Klauenspuren. Da haben wohl ein paar Exemplare gefressen. Die Spuren wurden magisch verschleiert. Es wird interessant. Sehr, sehr interessant jetzt. Jetzt will ich schauen, wo die Spuren herführen. He? Wo führen die Spuren her? Ah, hier. Da, einer ist etwas. Oh, ich muss auch etwas essen. Da. Irgendwie. Vielleicht gescheiter. Oder ist es echt sogar noch schlau, wenn ich heute eine Stunde meditiere? Ah, da habe ich meine Tränke wieder aufgefüllt. Ah. Was ist echt das für ein Biest? Hier. Ein Haus. Ah, da liegt einer. Was bist du für einer? Hatte nicht mal Zeit, die Waffe zu ziehen. Das Monster muss ihn überrascht haben. Ich habe es wohl mit einem alten Nebling zu tun, der sich hinter einer Illusion verbirgt. Ein Nebling, du. Ah, aber dem bin ich auch schon begegnet. Die sieht man nicht. Das ist nur so in einem Schleier in sie sind. Loote, loote, loote. Da ist ja noch etwas. Aha, kann ich jetzt nicht speichern. Ah, was ist da? Und hat da so rote Blumen dazwischen. Also da haben sie sich wirklich Mühe gegeben, das ist super. Oh, da kann ich nicht atmen. Jetzt habe ich die Spur verloren. Ich muss der Spur nach. Ja, wahrscheinlich da durch. Hüstel, Hüstel. Ah, da unten ist etwas. Das Auge von Nehaleni. Ich sollte es Ah. benutzen. Da ist wieder so eine Illusion. Ne? Okay. Hier ist etwas. Ich muss das Auge benutzen. Ido. Wo kommen wir denn da hin? Wow. Einer liegt einer. Die Bastarde sind stark. Muss der Nebel sein. Aber dann geht's hier weiter. Jetzt wollte ich gleich noch zuerst vorgehen schauen. Ah. Kip sieht gut aus. Ido. Ido. Hab dich still. Ah. Ja. Nicht viel Schaden. He? Aber wenigstens habe ich gerade ein bisschen Ruhe. Jetzt, was soll ich das? Ein Nekrophagen. Ich glaube es. Ah, das kann ich nicht im Kampf. Schwalbe. Um der Waldkranz. Ja, das schaffe ich doch, oder? Da, aber den sehe ich nicht. Den sehe ich nicht. Das ist ein bisschen ein Problem. Das ist ein bisschen ein Problem. Jetzt bin ich wieder hier. Ich muss da einen Nebling abgesucht haben. Ich kenne. Genius. Werwolf absurd, alles habe ich nur Nebling nicht. Ja, jetzt kann ich heute ins Bestiarium schauen. Geister. Nekrophagen. Wo ist echt der Nebling? Unter was ist echt der Nebling? Necker, ist klar. Relikte. Das war gut gewesen. Vampire. Ah, das war der Rallye gewesen, der verfluchte Wesen. Endilagen, das sind die. Hanna aus den Wäldern. Jawohl. Das wär die gewesen, hä? Hey, da. Die hat mir zu leid geärgert, dann da. Die hat mir zu leid geärgert. Watz, watz, watz. Ja, ich weiss noch nichts über die Neblinge. Irgendwie. Ich weiss noch nichts. Mal hier. Nekrophagenöl. Und das Quen. Ja, ist klar. Und wartet am Morgen ab. Okay. Okay, ja. So ist das. Ja, ich probiere es nochmal. Das ist der Hänger, ist das gewesen, ja? Hüstel, Hüstel. Hier hat jemand eine Illusion geschaffen. Also das Nekrophagen auch. Gut. Und dann tue ich noch grad ein Dings dran. Ein Donner. Autsch! Oh. Aber ich kann mich gerne ein bisschen zurückziehen, das ist gut. Ich kann mich gerne ein bisschen zurückziehen. Das eine. Ist gut. Das ist sehr gut, dass ich mich da ein bisschen zurückziehen kann. Ist sehr gut sogar. Jetzt nehme ich noch eine Schwalbe. Schwalbe montiere ich noch. Sehr gut, sehr gut. Jana. Jana, Jana. Yes. Jana. Cool. Monsterknochen. Karavella! Ih, das tönt da gut. Neblingstrophäe. Karavella. Cool. Cool. Ja, da ist der Ausgang. Ih, das ist eine geile Alley. So, dort schauen, was die Karavella ist. Geil. Absolut geil. Ja. Zeig, sieht das aus. So ein geiles Teil. Kann ich da noch Runen drauf tun? Nein. Ich baue jetzt einfach mal noch das dran, aber sieht gut aus, sieht gut aus. Cool. Also, und ich tue jetzt da die 2 Stunden meditieren und jawohl. Meine Tränke wieder aufgefüllt und ich verabschiede mich, mache Aufnahmepause ein bisschen. Jetzt bin ich schon mal ein Zeitchen dran, heute. Ja, bis zum nächsten Mal. Es ist hure, hure cool. Also, wow, Hut ab. Ganz geiles Game. Okay. Ich weiss, ich hab's etwa 1000-mal gesagt jetzt, aber es ist wirklich wahr. Aber es gefällt mir dermassen. Super. Okay. Bis dann, ne? Tschüss. Moin, moin.